Weihnachten. Weihnachten, die schönste Jahreszeit im Jahr. Besinnliche Stunden bei Freunden, besinnliche Stunden in der Familie. Und du, für dich habe ich ganz viele Videos rausgesucht. Wenn du in der Videobeschreibung gehst, dann kommst du sofort auf die Links zu den einzelnen Rubriken. Und du, ich sag dich, wenn ein Freund, eine Bekannte mal so ein Video schickt zu Weihnachten, die freuen sich bestimmt. Also stöber mal in der Videobeschreibung. Ansonsten eine schöne Weihnachtszeit.